Ich heiße dich herzlich willkommen und lade dich ein, entspannt in einen erholsamen, tiefen Schlaf zu gleiten. Erlaubst dir selber, dir jetzt deine Zeit für dich ganz allein zu nehmen und zu entspannen. Du legst dich bequem auf deinem Rücken, auf deine Matratze, auf dein Bett, auf deine Unterlage. Deine Beine sind etwa hüftbreit voneinander entfernt. Deine Füße fallen von ganz allein natürlich ein bisschen nach außen. Auch deine Arme sind etwa 20 bis 30 cm von deinem Körper ausgestreckt voneinander. Prüfst nochmal nachher, dass auch deine Wirbelsäule in einer geraden Linie da liegt. Nimmst eine tiefe Einatmung über deine Nase ein, durch bis zu deinen Fußsohlen und eine sanfte, aber gründliche Ausatmung übers Maul und lass los. Eine erneute tiefe Einatmung, frische Luft, frische Energie durch deine Nase bis zu deinen Fußsohlen ein und reinigende, sanfte, aber gründliche Ausatmung von deinen Fußsohlen, deine Wirbelsäule durchs Maul wieder aus. Du lässt los. Frische Einatmung ein und mit jeder Ausatmung lässt du mehr und mehr los, was du jetzt in dem Moment nicht kannst brauchen. So wie er gerade fließt, lässt ihn fliessen, ohne jegliche Anstrengung. Mit jeder Einatmung kommst du mehr und mehr an auf deiner Unterlage, in deiner Entspannung. Mit jeder Ausatmung lässt du mehr und mehr los, entspannst. Mit jeder Einatmung frische Luft, frische Energie ein. Mit jeder Ausatmung wirst du schwerer und schwerer und sinkst tiefer und tiefer in deine Unterlage. Entspannst. Du reisest jetzt mit deiner Aufmerksamkeit zu deinen Fußsohlen ab. Mit jeder Einatmung bringst du mehr und mehr Entspannung in jede einzelne Zelle von deinem Körper. Und mit deiner bewussten Wahrnehmung von deinen Fußsohlen fängt die Entspannung über deine Fußsohlen an, sich sanft, aber gründlich auszudehnen. Wie fühlen sich deine Fußsohlen an? Was nimmst du wahr? Vielleicht kannst du ein sanftes Kribbeln, Wärme oder Kälte, ein Gefühl von Enge oder Weite wahrnehmen. Du bist ganz aufmerksam und beobachtest, wie sich die Entspannung nah dies nah, Zelle für Zelle über deine Fußsohlen ausdehnt. Zu deinem Fußrücken, deinen Fersen, immer tiefer und tiefer in deiner Unterlage sinken. Die Entspannung dehnt sich weiter aus bis zu deinen Fußgelenken. Was nimmst du wahr? Wie fühlt es sich an, die Entspannung in deinen Füßen jetzt wahrzunehmen? Die Entspannung Zieht weiter sanft über deine Fußgelenke, deine Schienbeine, deine Waden durauf. Was nimmst du wahr? Wie fühlt sich's an? Vielleicht kannst du Entspannung auch wie ein Licht, das du in dir innen wahrnimmst. Wärme oder Kälte, ein angenehmes Kribbeln. Du bist ganz aufmerksam und beobachtest gut, wie die Entspannung sich jetzt schon in deinen Füßen, deinen Fußgelenken und weiter den Weg deinen Schienbeinen und Waden durauf ausdehnt. Du atmest ganz entspannt, von ganz allein und ohne jegliche Anstrengung. Und dein Geist, deine Aufmerksamkeit ist ganz und gar in deinem Körper, an der Beobachtung, wie sich die Entspannung nach dies nach mehr und mehr in deinem Körper ausdehnt. Du beobachtest, wie die Entspannung von deinen Unterschenkeln sanft weiterzieht über deine Kniegelenke, deine Kniekehle. Was nimmst du wahr? Wie fühlt es sich an, die Entspannung in deinen Knien wahrzunehmen? Vielleicht das Gefühl von Enge oder Weite. Vielleicht das Gefühl von Kälte oder Wärme. Ein sanftes Kribbeln oder gar Licht, wo jede einzelne Zelle einnimmt. Du bist ganz aufmerksam und beobachtest gut, wie die Entspannung dich nach dies nach mehr und mehr sanft einnimmt. Du nimmst wahr, wie sie weiterzieht, die Entspannung, das Licht, das Kribbeln, die Wärme oder die Kälte, das Gefühl von Enge oder Weite. Deine Oberschenkel sanft auf, Zelle für Zelle, gefüllt mit Entspannung. Was nimmst du wahr? Wie fühlt es sich an, Entspannung wahrzunehmen? Du bist ganz aufmerksam und beobachtest gut. Du nimmst wahr, wie die Entspannung sanft dein Becken erreicht hat und auch das einnimmt. Deine Mitte, dein unterer Bauch, dein Gesäß. Immer tiefer und tiefer in die Entspannung, in deiner Matte einsinkt. Goldiges Licht, das Kribbeln, Wärme, Kälte. Wie nimmst du die Entspannung wahr? In deinem Becken, in deinem Gesäß, in deinem unteren Bauch. Die Entspannung reist sanft weiter. Du bist ganz aufmerksam und beobachtest gut. Zu deinem Bauchnabel, über deine Hüften, deine Lendenwirbel, durch Zelle für Zelle, mehr und mehr entspannt. Mit jeder Einatmung atmest du Entspannung ein und mit jeder Ausatmung lässt du mehr und mehr los. Entspannst. Du beobachtest ganz aufmerksam, wie sich die Entspannung schon über deine Beine ausdehnt hat, deine Hüfte eingenommen hat. Und jetzt sanft den Weg deine Wirbelsäule, deinen Bauch bis zu deinem Rippenbogen durch. Jede einzelne Zelle gefüllt mit Entspannung. Was nimmst du wahr in deinem Bauch? Vielleicht ein sanftes Kribbeln. Wie fühlt sich die Entspannung an in deinem Bauchbereich? Die Entspannung zieht weiter und du beobachtest gut. Über deinen Rippenbogen, sanft auf deine Lungen, deine Brustwirbel, deine Brust bis zu deinen Schlüsselbeinen, nah dies nah gefüllt mit Entspannung. Bist ganz aufmerksam, beobachtest gut, wie die Entspannung sich anfühlt in deinem Brustkorb, deinem Oberkörper. Du nimmst wahr, wie die Entspannung sich über deine Schlüsselbeine, über deine Schulterblätter bis zu deinen Schultern, Nacken mehr und mehr ausdehnt. Vielleicht nimmst du ein Licht wahr in dir innen. Vielleicht ein sanftes Kribbeln, das Gefühl von Wärme oder Kälte. Du bist ganz aufmerksam. Die Entspannung zieht weiter über deine Schultern, sanft deine Oberarme, dein Bizeps, dein Trizeps bis zu deinem Ellenbogen durch. Jede einzelne Zelle mehr und mehr mit Entspannung gefüllt. Wie fühlt sich's an? Die Entspannung deine Schultern und Oberarm wahrzunehmen. Du beobachtest, wie die Entspannung sich weiterzieht zu deinen Ellenbögen, deine Ellen, deine Unterarme durch bis zu deinen Handgelenken, jede einzelne Zelle mit Entspannung gefüllt. Vielleicht nimmst du ein sanftes Kribbeln wahr. Oder ein Licht, ein Inneres. Du bist ganz aufmerksam und beobachtest gut. Die Entspannung dehnt sich weiter aus über deine Handgelenke, deine Handflächen, jeden einzelnen Finger, dein Daumen, deine Zeigefinger, deine Mittelfinger, deine Ringfinger, deine kleinen Finger. Nah dies nah, durch und durch gefüllt mit Entspannung. Wie fühlen sich deine Hände an, deine Unterarme? Was nimmst du wahr? Das Gefühl von Wärme oder Kälte? Vielleicht auch das Gefühl von Weite oder Enge? Schwere oder Leichtigkeit? Oder ein sanftes Kribbeln? Du bist ganz aufmerksam, beobachtest gut, wie sich's jetzt in deinen Händen gerade anfühlt. Die Entspannung zieht weiter über deinen Hals, durch auf, über deinen Kehlkopf, deinen Nacken, zu deinem Kiefer und deinem Hinterkopf, der sanft auf der Matte liegt. Entspannung dehnt sich auch da ganz und gar aus, nimmt jede einzelne Zelle von deinem Körper ein. Was nimmst du wahr in deinem Hals und Nacken, Hinterkopf? Die Entspannung durch ein inneres Licht, durch ein Kribbeln. Die Entspannung dehnt sich weiter aus. Deine Wangen durch auf, deine Lippen, deine Zunge ganz entspannt. Deine Nase, deine Augenhöhlen ganz entspannt. Deine Augen, deine Augenlider, deine Schläfen, sanft, deine Stirn durch auf, Zelle für Zelle mit jeder Einatmung mehr und mehr Entspannung in dein Gesicht, ganz entspannt. Du nimmst wahr, wie sich die Entspannung weiter ausdehnt aus deinem Haaransatz. Deine Kopfhaut entlang durch ab, über deine Ohren bis zum Hinterkopf. Du bist ganz aufmerksam, beobachtest gut. Du bist jetzt ganz und gar gefüllt mit Entspannung, losgelöst, entspannt. Mit jeder Einatmung atmest du noch mehr Entspannung ein und mit jeder Ausatmung lässt du mehr und mehr los. Mit jeder Einatmung mehr und mehr Entspannung. Ausatmig lässt du mehr und mehr los und sinkst tiefer und tiefer in deine Unterlage. Ganz entspannt. Entspannt. Du bist durch und durch entspannt. Relaxed.